Musik Oberhalb der Saale präsentiert sich hier eindrucksvoll das Merseburger Domschlossensemble. Als steingewordene Geschichte kündet es von einer tausendjährigen Vergangenheit. Begeben Sie sich in unserer klassischen Domführung auf eine spannende Zeitreise durch die tausendjährige Geschichte des Merseburger Kaiserdoms. Lernen Sie dabei das letzte ottonische Kaiserpaar Heinrich und Kunigunde kennen. Lüften Sie das Geheimnis der mumifizierten Hand. Erfahren Sie die spannende Geschichte um den ersten deutschen Gegenkönig, der hier im Dom seine letzte Ruhestätte fand. Hören Sie die Sage über den Bischof Thilo von Trotha und dessen schicksalhafte Begegnung mit einem diebischen Raben. Diese Sage ist noch heute in aller Munde. Erfahren Sie von mir, der Kaiserin Kunigunde, in einer Kostümführung, warum für mich und meinen Gemahl Kaiser Heinrich II. Merseburg die Lieblingspfalz in den Gebieten Sachsen war und wie wir die Stifte des Merseburger Doms wurden. Bei der großen Turmführung geht es hoch hinaus. Schauen Sie mit uns über die Dächer Merseburgs und der Saale an. Hören Sie spannende Details über das historische Glockengeläub des Merseburger Doms und über die neue Friede-Glocke. Krönen Sie Ihren Besuch mit einem ganz besonderen Klangerlebnis, einem Orgelvorspiel auf einer der größten und schönsten Orgeln Deutschlands. Der großen Ladegastorgel, der Königin der Instrumente. Informieren Sie sich über unser Konzertangebot und kommen Sie zu den Merseburger Orgeltagen im September. Erfahren Sie in einer Führung, wie sich der Dom nach der Reformation veränderte und zu einer barocken Hofkirche, der Wettiner wurde. Besichtigen Sie die beeindruckende Grabanlage der Merseburger Herzöge, die Fürstenkruft. Entdecken Sie die Faszination der Merseburger Zaubersprüche. Die zwei Formeln in Althochdeutsch beeindruckten schon die Brüder Grimm. Lassen Sie die Mystik des alten Zaubers auf sich wirken. So sehr bin Renki, so sehr Blut Renki, so sehr Lidi Renki. Wir freuen uns auf Ihren Besuch und stellen Ihnen gern ein Angebot aus unseren Führungen zusammen.